Mit welchem Körperteil habe ich Problem? Nati mit ihrem Vater und Mutter ein Video gemacht. Da muss doch Meme-Content dabei sein. Darum. Oh, mein Mund ist so trocken. Yalla, Abfahrt. 3, 2, 1. Hallo zusammen und herzlich willkommen. Ah, Du bist noch gar ich nicht. meine, Wasser. Nein, sie sagt los. Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin da mit mal zwei ganz speziellen Gästen. Und zwar ist da zum einen meine Mutter. Ja, und was bist du? Vater. Genau. Und ja, viele haben gewünscht, dass ich mal mit meinen Eltern ein Video machen soll. Und tada, ich mache jetzt auch mit meinen Eltern ein Video. Was machen wir heute? Ein Spieli. Wer hat. Hallo? Fragen an. Wieso ist der Knopf jetzt nicht gegangen? Wer hat sich das gewünscht? Wahrscheinlich noch mehr, dass ich ein paar Einblender kann machen in meinen Videos, oder? Das hat nur eh mir gewünscht für die Einblender in den Videos. Können wir Glocken aktivieren? Ding dong! Frage beantworten, wer Nathalie besser kennt. Genau! Oder ich. Ja, also ich werde ein paar Fragen stellen und es geht darum, wer von euch zwei schneller die Frage kann beantworten Also kommt es um Geschwindigkeit und nicht um, ob und es richtig wissen ist. davon, Ah, muss, wer mich richtig. besser kennt. Es muss richtig sein und schnell. Genau. Und schnell. Zufälligerweise kennen wir dich beide genau gleich lang. Oh mein Gott! Wahnsinn. Nein, du kennst mich vielleicht noch ganz bisschen länger. Nein. Nein? Oder ich ein bisschen länger. Wieso? Weil ich habe sie zuerst gesehen. Ja, okay. Gebt mir doch ein Like, wenn Wo Kinder Details wissen. Wir bleiben drin. es euch gefällt, dass ich mit meinen Eltern ein Video mache und wenn vielleicht nochmals ein Video soll kommen. Ich glaube, dann würden wir gar nicht mal so. Na, warte. Nein, ja, warte. Wir denken es gar nicht, warte jetzt, das klatschen, dann will ich gar nicht so viel labern, sondern wir fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Oh mein Gott! In welchem Land, also nicht Schweiz, bin ich als letztes gewesen? Frankreich. Falsch. Nein. Ah, nein. Oh mein, das ist auf der Kreuzfahrt gewesen. Deutschland. Richtig. Aber es war Konstanz gewesen. Also Das ist nicht, Deutschland. Aber Deutschland stimmt. Die zweite Frage ist, wie viele Abos habe ich momentan auf YouTube? Ich weiß es auch nicht. Ah doch, steht da unten. Ja, moin null. 1150, schätze ich. 11.100. 10.000, blöd! Ja! 1100, ja, ich habe ein Eis zu wenig gehabt vorne. Mensch, erst Gleichstand. Ja. Was für eine Note habe ich in Chemie gehabt in diesem Semester? 4,5. 3,5. Beide falsch. 4. Vier, hast du das geschafft? Ja. Du hast aber gespickt. Das hast du bist sonst zu dumm in der Chemie. Nein. Du hast doch immer einen Dreier gehabt. Sonst- Ja, aber ich habe vier Oh, du hast geschafft. 3,5, 4, 4,5. Sympathische Mutter. Sie glaubt dir als Tochter. Chemie? Wir bleiben drin in der Chemie. Seid ihr gut gewesen in Chemie? Schreib mal in den Chat. Seid ihr gut gewesen in Chemie? Ich muss sagen, bis zum Gimmer, bis zum zweiten Gimmer bin ich gut gewesen in Chemie. 5, 5,5. Aber na, ab dann ist es bergab. Aber bis in Gimmer 5,5, yalla. Gut. Wieso sind die gut gewesen in Chemie? Kannst du schnell die Kamera abstellen? Von wem bin ich mal mega Fan gewesen? Also von einer Band oder so. Die blöden Buben, wie One heisst das? Direction. Du bist ein Konzert geschaut. One Direction. One Direction, safe. Du hast eine Kette gehabt und alles. Ah, Boys, ah. Backstreet Boys. Nein, warte mal Ah, das war unsere Zeit gewesen. Mensch, Meier, du. Wie heissen die blöden Dinge? Ich sag dir alles. Alles Buben. Also es sind Ja, warte, zwei jetzt habe Wörter. ich Das es erste heisst One. Mensch, Meier, du, hey. Mensch, Meier, hey. Backstreet Boys, hä? Eine süße Zeit gewesen, hä? One Night Stand. One Direction. Ja! Der Vater macht das nächste Video, Nati, Video mit meinem Vater. Er ist jetzt Single. Nein, natürlich nicht. Natürlich nur mal ein kleiner Spaß am Rande. Ich wünsche euch und eurer Beziehung alles Gute, Familie Sulzer. Ja, genau. Mensch, jetzt habe ich das letzte Schublade noch geöffnet. Mit welchem Körperteil habe ich Probleme? Mit der Hüfte. Oberweite. Ja, mit der Oberweite. Was ist mein Lieblingsessen? Spaghetti. Nein. Also der Auflauf, der Nudelauflauf hast du mega gern. Du machst Ja? Herdöpfelschock. Der Nudelauflauf von mir zufälligerweise, oder was? Oder vom Monte? Oder der, den ich auf dem YouTube-Kanal gemacht habe. Haha, der ist nämlich gut. Ich sag's noch. Mit Kügeli. Nein. Nein. Aber das Mami war näher dran gewesen. Ja, komm. Das ist ein Auflauf mit Nudeln. Das hast du Nein, mega das ist das gern. Quick and Learn. Aber es hat einen speziellen Namen. Ah, Alpenmacaroni! Ja, aber das ist schon spät. Habe ich auch gerade gemacht? Ja, aber mit hässlichen Zwiebeln. Nein. Sie hasst Zwiebeln. Zwiebeln sind Sind ganz liebe Es hat Zwiebeln. Mehr Zwiebeln drin gehabt als Nüdeli. Ja, gut. Jetzt kommt wieder Ey, ich hab früher Zwiebeln nicht gern gehabt. Also, rohe Zwiebeln habe ich noch ein bisschen Mühe, aber gebratene oder so geröstete Zwiebeln oder einfach Zwiebeln irgendwo drin, ey, in einer Sauce oder so. Mua, hure geil. Hätt ihr gern Zwiebeln? 1 im Chat, wenn ihr gern hätt. 0, wenn nicht. Ich liebe Zwiebeln mittlerweile. Zwiebeln, mua. Geil, geil, geil. Nice, meine Community, die weiß, was gutes Essen ist. Vergangenheitsfrage. Und zwar, in welchem Jahr habe ich meinen ersten Kuss gehabt? Ach, Oh, die Frage ist, von wem ist er gewesen? 2000 Sag auf YouTube! Nein, also ich würde sagen, du bist im Kinski gewesen, dann ist das. Ah, nein, ich meine jetzt einen richtigen Kuss. Jetzt nicht, 15. Ja, was ist ein richtiger Kuss? Nicht, ja, Du hast nicht im Kinski. Sagen wir. 2012. 14 gestummen. Oh! So spät. Ja, 2014 in der 6. Klasse. Also dann habe ich meinen ersten richtigen Kuss gehabt mit meinem ersten Freund. Das zählt doch nicht. Du hast vorher schon. Nein. Ja, aber du das hast war im Kinski gewesen und Jetzt dann habe ich ist nicht mal gecheckt, was ein Kuss 3-2. Das war einfach cool gewesen, wenn man das bei den Eltern gesehen hat. Mit welchem YouTuber habe ich als erstes ein Video zusammen gemacht? Mit dem Oh mein Gott, das weiß ich doch nicht. Wieso antworten eigentlich? Ich bin ja kein Familienmitglied. Ich sage Nicola Probst. Adi. Nein. Mit dem Can. Ah nein, mit dem Blonden da. Mit dem Kleinen. Ah, Scheiße. Joshua. Joshua. Nein, Joshua, Joshua. Heisst Joshua. Joshua. Ja. Joshua. Ui, ich habe klein gesagt. Er ist jetzt Jung, groß. habe ich wollen sagen. Er ist jetzt gross geworden Ja. in der Zwischenzeit. Da gibt es zwei Antworten. Und zwar, welche Knochen habe ich mal gebrochen, beziehungsweise wo? Also sicher Finger. die Zeche. Ihr habt beide recht gehabt. Ich habe meinen kleinen Finger gebrochen und meine grossen Zehen. Ich habe gar nicht gewusst, dass ein grosses Zeichen gebrochen ist. Doch. Ja, ich habe ein Foto gemacht, wo sie auf der Theke hockt und heult, wie verrückt. Hast du den kleinen Finger dazu gebraucht? Nein. Nein, ich bin gelaufen, also Ich habe noch nie etwas gebrochen. Noch nie etwas gebrochen, aber was für ein Vater. Legend. Gerannt und ich bin über meine eigenen Zehen gestolpert. Ah. So grosse Zechen gehabt. Aber der kleine Finger bist du da weit irgendwo, oder? Nein, beim Das war der Sättig. Beim kleinen Finger ist es so gewesen, wir sind in der Ferien gewesen, wir sind beide auf der Couch gesessen und ich, und wir wollten irgendwie auf der Couch liegen und dann haben wir miteinander gestritten, weil er jetzt auf der Couch liegt. Und dann mit dem Fuß hat er mich so weggeshootet und ich habe meine Hand so gehabt und mein Finger ist schön bis hinten runtergekommen. Welches Fach hasse ich? Physik oder Chemie? Chemie. Physik. Eigentlich Chemie. Ja, liegt es am Fach oder am Lehrer? Am Fach. Also Chemie ist sie einfach Chemie ist mein nicht gut. Zweithassfach. Also ist Physik. Und ihr denkt nicht um die Ecke. Es gibt ein Fach, das ihr ganz bestimmt wisst, dass es mein Hassfach ist, aber ihr denkt nicht, dass es Sport oder Französisch? Gitarre. Ja! Gitarre! Es ist halt schon ein Fach, aber nein. Also ich finde, ich Ja, Gitarre. Ist Gitarre? Ja, das zählt doch nicht. Gitarre. Was ist Gitarre? Das hat das jetzt nicht gegeben in mir der Schule. Gitarre, Gitarre. Schiebtarre. Irgendwann einmal musst du auf YouTube etwas vorspielen. Nein, Das ich musst du. komplett vergessen. Also bitte gib Nein! Was ist meine Lieblingssportart? Tanzen. Ja? Street Dance. Ja? Oh! Weißt du nicht, ob das Snowboarden? Ja, aber das ist auch. Ja, keine Ahnung. Tanzen ist doch eher so ein bisschen. Ja, aber ich finde, du machst das nicht mehr so aktiv, tanzen. Doch, ich gehe ja in Discos. Aha. Ah ja. In Discos! Wer geht noch in Discos heutzutage? Gibt's das noch? So, oh mein Gott, die Frage. Ich weiß nicht, ob ihr das wisst. Vielleicht hat es Mami mehr Vorteil, ich weiß es aber nicht. Es muss überhaupt nicht sein. Um welche Uhrzeit bin ich geboren? Du bist am Nachmittag. Ich würde sagen. Gar nicht am Nachmittag. Nein, jetzt am Morgen am 3. Ah, nein, am Abend. Am 3 am Morgen. Ah, 3. Hey, wieso wisst ihr das nicht und ich schon? Ja, wieso weiß das Nati? Ich weiß das von mir null. Ich weiß doch nicht, welche Zeit ich geboren bin. Doch, meine Mama ist mir sicher mal gesehen, aber ich weiß nicht mehr. Nein, warte mal, warte mal, warte mal. Um 12 Uhr. Nein, es ist nach der 12 Uhr Mitternacht. leider, weil meine Lieblingshebamme ist dann gegangen um 12 Uhr. Ich würde sagen Viertel ab eins morgen. Was sagst du? Ich mache den Gewinner, wer näher ist. 1:30. Also du sagst 1:30. Viertel ab eins. Es ist 1:38 Uhr. Heisst, die Mami hat gewonnen. Das ist dann her. Aber wir sind nicht schlecht gewesen. Ja, aber dann hast du Beschleunigungsmittel genommen. Nein, sicher nicht. Was ist meine Lieblingsjahreszeit? Frühling. Nein, Sommer. Doch Frühling. Oh! Frühling, auch nicht Sommer. Dann ist Ostern, dann habe ich Geburtstag, dann hat es Blümchen, dann kann man schöne Bilder machen, dann ist die Vorfreude für den Sommer und die Wärme auch da. Es ist nicht so heiß. Grüße gehen raus an alle Heuschnupfenkandidaten da im Frühling. Uff, uff, uff. Okay. Meine Jahreszeit ist Weihnachten. Was ist Weihnachten für eine Jahreszeit? Was war der Name gewesen von meinem ersten Kuscheltier? Tati. Jetzt bin ich schneller. Ganz bisschen ist noch schneller gewesen. So, wir kommen zu der letzten Frage. Und zwar, es geht wieder um YouTube. Wann habe ich mit YouTube angefangen, beziehungsweise mein erstes Video Im Mai hochgeladen? Februar. Februar vor 2 Jahren. 3 Jahre schon. Wir können es eigentlich schon auflösen, das Mami Mai, hat gewonnen. ja, hä? Das Mami hat gewonnen. 15. Februar 2018 war es gewesen. Also gut, gib mich geschlagen. Mit dieser Frage. Also, der Papi hat 6 Punkte und die Mami hat 7 Punkte. Ist aber nicht wahr. Die Mami hat ganz knapp gewonnen. Wir machen noch mal zwei Fragen. Ist aber nicht wahr, oder? Aber ich muss sagen, es ist recht ausgeglichen. Also ich kenne mich eigentlich beide gut. Oder beide nicht gut. So, das war jetzt schon wieder gewesen mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, gebt doch unbedingt ein was? Ein Bing-Bong. Ein was? Ein Like. Genau! Ein Like. Und vergesst nicht, mich zu abonnieren. Und ganz wichtig, Glocke aktivieren. Und ich Ich habe noch eine Idee. könnte jetzt in der Werbung sein. Du kannst nicht den Haarbüschel nehmen, machen wir Ding Dong. Nein, du musst Einmal- durchziehen. Du zuerst. So, aber. Also, Ding. Bing-Bong. Schreibt mir doch in die Kommentare, wenn ihr ein weiteres Video mit meinen Eltern wollt. No, Mann, Alter! Das kommt in meinem nächsten Video aber dieses ganz andere 100% sicher vor. Falls es nicht allzu cringe geworden ist. Und ich würde sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss. Oh. Den Hintergrund, da kann man den auch brauchen, wo sie am Tänzeln sind. Also wirklich, also das ist schon gut zum Lachen. Also Grüße gehen muss ich an die Eltern von der Nati, an beide Ehreneltern, wie man das so schön sieht im Neudeutschen, oder? Familie Sulzer. Kuss, nein, Like ist da. Und Glocke! Ey, Scheiße, ich hab die Glocke noch nicht aktiviert. Glocke aktivieren! Bing, bong.